Hallo und herzlich willkommen hier zu einem weiteren Update-Video von der Baustelle im zukünftigen Raum der Brickworld in den 126 Quadratmetern, in denen mal die Brickworld stehen wird. Ihr seht allgemein, der Boden ist deutlich heller geworden, auch ein bisschen gleichmäßiger. Da hinten ist noch eine feuchte Stelle, die ist aber auch deutlich kleiner geworden. Aber das Ganze trocknet relativ gut durch. Da wir aber momentan hier nicht wirklich viel anderes machen können, also wir können den Boden ja nicht streichen, der Boden muss ja noch gestrichen werden, falls ihr das letzte Video zu dem Thema gesehen habt, wird der Boden nochmal in einer Farbe, einer speziellen Bodenfarbe gestrichen. Und wir das eigentlich machen können, bevor der Boden fertig ist, dachte ich, wir probieren heute was anderes aus. Und zwar werden wir heute testweise, hier sieht schon ein bisschen Material, einen der neuen Tische aufbauen, und zwar einen der kleineren. Warum einen der kleineren? Das liegt daran, die größeren Tische sind so groß, dass sie tatsächlich aufgebaut nicht durch die Tür passen. Der kleinere Tisch, der vorne den Bereich darstellen wird, an dem auch heute jetzt schon im alten Layout der Fluss ist, wird ein bisschen breiter. Ihr seht schon da 3 Baseplates tief anstatt 2. Und diesen Tisch werden wir heute jetzt zumindest grundsätzlich mal testweise aufbauen, einfach um mal so ein bisschen Gefühl dafür zu bekommen, wie die ganze Technik aussehen soll, die Bauweise und wie das Ganze hier vielleicht mal aussehen wird. Dazu habe ich ein bisschen Material hier von meinem Testmaterial. Die langen Bretter sind schon in der richtigen Länge, die kurzen muss ich noch kürzen. Werkzeug ist da, Baseplates zum Überprüfen. Einen Stift habe ich auch irgendwo, um mir Sachen zu markieren. Und ich würde sagen, ich fange jetzt einfach mal an mit den ersten Arbeiten zum Testen, ob das System so funktioniert, wie ich es mir vorstelle. Und dann schauen wir gleich nach diesem Cut uns an, wie das Ganze so aussieht. So, die erste Arbeit ist getan. Ihr seht, ich habe jetzt alle Bretter soweit vorbereitet. Die kleineren sind gekürzt. Das sind die längeren, die habe ich schon im Baumarkt gleich so abtrennen lassen. Das waren ja eigentlich mal 3 Meter lange Bretter. Und ja, ich habe jetzt überall an den Seiten als auch innen drin jeweils in richtigen Abständen so kleine Einkerbungen reingesägt. Die gehen bis zur Hälfte des Brettes, sind so breit wie die Bretter selber, und das führt dazu, dass ich die jetzt ineinander stecken kann und dann kann ich alles miteinander verschrauben. Dann sollten wir einen sehr stabilen Rahmen bekommen, zumindest in meiner Theorie. Und das werde ich jetzt auf jeden Fall gleich mal ausprobieren. Ich werde alles zusammenschrauben. Deshalb machen wir jetzt hier gleich nochmal einen Cut. Das wird nicht so spannend sein, deshalb filme ich das jetzt auch nicht irgendwie, auch nicht im Speed schrauben oder so, sondern wir machen es jetzt einfach und dann schauen wir uns an, wie das Ganze aussieht, wenn ich alles zusammengeschraubt habe. So sieht der Rahmen jetzt also fertig zusammengebaut aus. Ihr seht, das sind so einzelne Kammern, die entstanden sind, und das verleiht dem Ganzen unglaublich viel Stabilität, und ich denke und ich hoffe und ich bin mir eigentlich sicher, dass damit das Ganze deutlich stabiler wird als die alten Tische, die ja im Prinzip einfach nur Bretter auf Pfosten waren. Und mit dem System, glaube ich, kommen wir deutlich besser voran. Wie gesagt, das ist jetzt noch ein ganz kleines Testobjekt. Da passen jetzt 3 Platten nebeneinander. Das ist der Bereich, der vorne der Fluss sein wird. Da haben wir ja im Prinzip schon fast die ganze Fläche gebaut im alten Layout. Es kommt jetzt nur eine Reihe Baseplates vorne noch dazu und im Prinzip eine halbe Reihe, also 16 Noppen hier und 32 Noppen hier auf diesem Modul. Das ist natürlich jetzt einzeln gebaut, weil natürlich der Fluss tiefer liegt als die restliche Stadt. Und das nächste, was jetzt hier zu machen ist, dass ich da Pfosten dran stelle. Ich glaube, bei dem Modul würden sogar 4 reichen. Und ja, das ist der nächste Schritt. Darum kümmere ich mich jetzt gleich und dann schauen wir einfach mal, wie das Ganze aussieht, wenn es dann noch tischiger ist. Ein neuer Tag ist angebrochen und ihr seht nicht nur, dass der Boden deutlich trockener geworden ist über die Nacht, sondern hier steht auch das erste Tischgestell jetzt mit Beinen. Es fehlt natürlich noch die Fläche oben drauf, die muss ich noch besorgen, aber der Test lief jetzt erstmal rüber, wie ich das Ganze mit dem Modell an sich mache, mit den Modulen und mit den Standfüßen. Die Beine sind übrigens recycelte Elemente aus den Wänden, die hier mal im Raum waren. War ein Tipp von jemandem aus den Kommentaren, das war eigentlich eine super Idee. Davon kann man einiges noch weiter verwenden. Hier sind noch ein paar Details drin. Erstens, ich habe den Tisch jetzt ungefähr 10 cm niedriger gemacht, als er drüben im anderen Layout ist. Erstens gibt es mir den Vorteil, dass ich vor allem in den höheren Tischen besser mich drüber beugen kann, um weit nach innen zu kommen. Und zum anderen erreichen wir noch ein bisschen mehr Platz nach oben, damit wir, wenn dann weitere Teile in der Stadt entstehen, mehr Platz nach oben haben. Und zum anderen, wenn ich den lang gehegten Plan, dass ich hier an den Außenkanten bis nach unten bauen möchte, dann spare ich mir ungefähr 10 cm und damit unendlich viele Steine. Und drittens, diese Pfosten stehen auf ganz kleinen Standfüßen. Ich gehe mal runter, man sieht sie vielleicht noch. Und zwar sind das ganz spezielle Standfüße für sehr schwere Lasten. Und zwar einer von diesen Standfüßen trägt
300 Kilo. Das heißt, dieser ganze Tisch kann rein theoretisch mit seinen Standfüßen 1,2 Tonnen tragen. Und ich glaube, das ist die Konstruktion, mit der wir hier in der Brickworld deutlich vorankommen und nicht mehr das Problem haben, dass wir jetzt im alten Layout haben, dass uns die Tische sich durchbiegen. Hier müssen jetzt natürlich noch die Platten oben drauf. Da werde ich vielleicht heute die noch besorgen, wenn ich beim Baumarkt vorbeikomme eventuell. Und ansonsten wird das so ungefähr das Modell sein, mit dem wir weiterarbeiten. Der bleibt natürlich nicht da stehen. Das ist wie gesagt das Stück Fluss, das wir haben, nur ein bisschen breiter. Das wird ein ganzes Stück hier rüberrutschen und dann ungefähr hier stehen. Und dann gehen wir da nach hinten bis dann hier ungefähr, wo da steht, vielleicht der Bahnhof ist und dahinter die Gleise. Da muss ich noch überlegen, ob wir jetzt mehr in die Richtung rutschen. Das kommt noch darauf an, was ich mir jetzt grob plane. Ich werde mal demnächst einen ganz groben Plan für den ganzen Raum machen, damit ich ein bisschen festlegen kann, wo denn jetzt eigentlich der Bahnhof später stehen soll. Aber ich denke, das ist jetzt eine gute Lösung und damit können wir weiterarbeiten. Ich habe hier noch eine Lego-Figur reingestellt, einfach mal so als Größenvergleich allein für diesen Tisch und das wird ja deutlich größer. Wenn ich jetzt ein bisschen weiter zurücklaufe, dann werdet ihr sehen, dass die Lego-Figur langsam, aber sicher hier im Raum verschwindet, ebenso wie der Tisch. Der ist übrigens 2 Meter auf ungefähr 75 Zentimeter, also wir haben reichlich Platz hier drin. Ansonsten würde ich sagen, das war's für das heutige Baustellen-Update-Video. Schreibt mir gerne alles, was ihr so denkt, in die Kommentare. Und ich denke, der Boden wird bald so trocken sein, dass man ihn streichen kann. Und dann können wir hier auch richtig die Tische anfangen zu bauen. Aber das wird natürlich noch ein bisschen dauern. Also momentan hängt alles am Boden und der muss, wie gesagt, einfach trocken genug sein, damit wir ihn streichen können. Und dann müssen wir natürlich noch mal ein bisschen warten, bis diese Farbschicht dann trocken ist. Aber es ist auf jeden Fall ein guter Fortschritt, auch heute mit dem Test. Und ich weiß jetzt, wohin die Reise gehen wird. Und ansonsten würde ich sagen, vielen Dank fürs Zuschauen. Bis zum nächsten Mal hier in der Brickworld. Und dann sage ich nur noch, gesund bleiben. Bis zum nächsten Mal und tschüss.